Hey, do schun her. Do widder gmittlich. Oben am Berg hat mi so gfroren. Bei der Saucheiten. Kematu, der Richtung. Na gut. Querfeldein. Wie meistens. Dann gehn mer schun ummi. So, do hinten noch einen Riesen. Und seine Mammuts. Das is doch eine Hyäne. Ja gut, war's schun mit der Hyäne. Ach so, soll e Wolf sei. Mir wurscht. Bin mer trotzdem ins Messer gsprungen. Fräulein Lydia, die trödelt widder. Die schnellste is nix. Hab mer schun festgestellt. Ich glaab, die mag des nix, wenn ich querfeldein renn. Alter, so, was is denn do los? Wer hat denn do gschlung? Du selber, Mann. Der werd zuhauen. Bandit. Was is der do für einer? Talska, der Reisende. Ah, riecht ihr diese frische Luft? Wahrlich, das ist ein guter Ort, um ein Lied anzustimmen. Redekunst. Tja, nach einem gewissen Vorfall, bei dem ein verwegener Bursche und die Tochter eines bedeutenden Thane eine Rolle spielten. Nein, lieber nicht. Leider nicht. Aber wenn ihr eure Zunge wirklich schärfen wollt, solltet ihr es mit der Bardenakademie in Einsamkeit probieren. Die Bardenakademie. Glaubt der, dass ich zum Singen anfang? Ich beobachte und schreibe über die epische Schlacht um Himmelsrand. Wenn Brüder einander mit bitteren Klingen bekriegen, gibt das doch gewiss Stoff für ein Lied her. Also gut. Ein angebratener Schlachterfisch. Friss ich. Hallo, mein Freund. Habe die Ehre. Welch glücklicher Zufall, dass ihr auf eurer Reise einem Barden begegnet. So ein Zufall. Ich tät den ja ganz gern ausrauben. Pass auf, was hat denn der? Wundertrank der Stärke. Brauch ich des? Oh. Kein Bledo. Lydia, der schlagen. Die gschissene Baden. Ja, Mann, leg mir die Beier noch. Ja gut, was mit dem Baden? Dieser Lump. Ein orkisches Schwert. Schaden 15. Wie viel Schirwit? Ja, der Trottel braucht's nimmer. Ja, ich sag mal, es kommt gut an. Wenn ich mich wie ein Wahnsinniger durch die Gegner schlacht. Vor allem durch die Unschuldigen. Kematu. Eigentlich wollt ich do ummi. Kematu. Jetzt komm ich. Wo bin ich schon? Aha. Do, meine Hausder. Bi du kimmer aa du? Bandit, ja gut, brotten weg. Du libbe Gott. Der haut immer en Rock uff die. Eine Angel. Okay, Lydia, bereit? Eini do. Schwindlernest. Aber widder mol per Schleichpfad. Es gefällt mir nicht so recht, dass diese Alik'r-Krieger sich hier verstecken. Die bringen nichts als Ärger. Ärger? Dann bring ich her. Behaltet es für euch. Libbe Gott. Herzinfarkt. Wie schaut denn aus? Der blöd. Kennt sich gar nicht aus. Toji sucht immer noch. Was? Ah, wusste ich doch, dass ich etwas gehört habe. Okay, Mann. Den hat zerlegt. Da gibt's eine Brotzeit. Stahlbahn. Und da kriegen wir noch ein Kistel, jawohl. Kistel mit Krempel. Brauch ich immer. So, pass auf, wo geht's weiter? Da hinten. Ein Jagdbogen. Und ich hab ja aktuell, was hab ich denn? Meinen gestohlenen Elfenbogen, selbstverständlich. Wobei, das Orkschwert brauch ich gar nicht. Ist schlechter. Bis weg. Hallo Freunde. Hab ihm doch gesagt, er soll einfach das Gold rausrücken. Aber hat er zugehört? Natürlich nicht. Immer müssen sie sich wehren. Hat den Trottel zerlegt. Er ist eingefallen. Also, die haben da eine Grillfeier gefeiert. Wie schaut denn aus? Macht der Suppen haben? Nee, oder? So wie die ausschaut, isst die keine Suppen. Du, sag einmal. Amulett von Talos. Das können wir verscherbeln. Der Ring des geringen Führens. 15 % höherer Schaden. Lob ich mir. Oh Gott, da is los. Was war das? Ihr habt durch eine schlechte Zeit. Babe, lass mich raus, du. Euch vernichten. Der Säbel der Vernunft. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich. Na, Kumpel, schluck de Funken. Ihr habt gewonnen. Lieber Gott, en Schädel abgehaut. So, mein Reichtum. Himmelsrand gehört den Nord. Was sagt er? Himmelsrand gehört den Nord. Nimmer lang gehört Himmelsrand bald den Bayern. Jetzt? Wo seid ihr? Ihr könnt euch vor mir nicht verstecken. Ja, pass auf, da hinten geht's weiter. Der Blödmann is dummert. Ja gut, ich glaub, da komm ich nimmer uafi. Ja, Leute, scheiß auf den. Den treffen wir schon noch. Jetzt bezahlt ihr. Aber hallo, weggesnipert. Nee, du, ha? Der Rüppel. Was macht ihr denn da? Wisst ihr was? Ihr lauft los. Hey. Babe, ich hab en gut gemacht. Hängt er für dich. Ein orkischer Pfeil, jawohl. Macht mir Schaden. Pelzschild. Rüstung 17. Hab ich en Schädel? Zwergenrüstung. Achso, das hab ich auch noch dabei. Ich glaub, die sollt ich mal verkaufen. Eisenschild. 23. Den Taschendiebstahl verbessert, jawohl. Und wir sollten wohl wieder aufsteigen, tät ich sagen. Stufe 14 is nimmer weit. Lachsbraten. Ja gut, wenn sonst nix da is zum Essen, dann friss ich en Lachs. Pass auf, bin ich da rum. Dann noch daheim, oder wie? Oder is er schon getürmt? Meister Kematu. Der befindet sich scheinbar da oben. Alikir, halt! Ihr habt eure Stärke bewiesen, Krieger. Lasst uns weiteres Blutvergießen vermeiden. Ich glaube, ihr und ich haben einiges zu bereden. Macht keine Dummheiten, Krieger. Der Grund für euer Hiersein ist kein Geheimnis. Und ihr habt euer Können im Kampf bereits unter Beweis gestellt. Lasst uns einen Augenblick reden und niemand sonst muss sterben. Ich glaube, wir können alle von der gegenwärtigen Situation profitieren. Meine Männer werden euch nicht angreifen, wenn ihr eure Waffen senkt. Sie hat die Stadt an den Aldmeri-Bund verkauft. Ohne ihren Verrat hätte Tarnith sich in diesem Krieg behaupten können. Die anderen Adelshäuser entdeckten ihren Verrat und sie musste fliehen. Sie wollen sie lebendig zurückhaben. Der Widerstand gegen den Bund ist in Hammerfell aktiv wie eh und je. Seine Anhänger dürsten nach Gerechtigkeit. Pass auf. Ja, wie sin des? Vier Mann? Oh. Doch keine vier Mann. Paar mehrer. Der Ring der flinken Finger. Ihr braucht etwas? Guten Morgen. Hey, tierfreundlich, ha? Ja. Aber ich dät mal sagen, die mache ma kalt, ha? Kriegen ma die klar? Mit Mühe und Not. Aber wir sollten. Wart einmal. Da müssen ma tricksen. So, meine, schaffen ma's nicht. Wie schaut denn aus mit ein bissel Gift, ha? Schon nimmer, ne? Ist da jemand? Freunde, jetzt ist die Hölle los. Gnade, kenn ich gar nicht. Wo nicht schon hin? Jetzt ist Schluss. Ich werde Freunde, irgendwo häng ich. Schon verloren. Ihr habt keine Chance. Pass auf, das war der zweite Streich. Ich werde euch in Stücke reißen. Hammerfellgewand. Rüstung 0. Scheiße, lohnt sich gar nicht. Säbel. Es gibt kein Entkommen. Kein Entkommen, glaubt er? Ja, du, ha? Da, wo, wie schaut's denn aus? Ein kleiner Backer da, wie? Gut für mich. Oder aber nicht. Scheiße, macht die ernst. Du, sag mal, Lydia, bist du noch da? Der kommt jetzt, wo kommt er denn? Da kommen se, die Rotzbuben. Ihr könnt mich nicht schlagen. Aus eurem Fell machen wir ein Schätzchen. So, meinen Aufstieg hab ich gefeiert. Alles, was ihr könnt. Jawohl, Mann. Einer weniger. Von den Truppen. Der ist ein bisschen lästiger. Scheiße. Der Kematu, der steckt natürlich ein bisschen mehr rein. Okay, Kematu. Ich werde euch in Stücke reißen. Jetzt ist Du, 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 bleiben. Der möcht fechten, dann haut ab. So schön. Wir sind verloren. So zerbröselt und zuckert. Ja. Kann ich gleich zulegen. Wa des do? En Khajiit. Mein Bruder vun mir derschlung. Okay, Buam. Aus eurem Fell mache ich mir einen schönen Teppich, Kenner. Das war's schon. Ja, Mann. Leg di net mit de bayerischen Katz a. Hot er davon.